So, ich habe jetzt hier diesen Butternut und den schneide ich jetzt in mehrere Teile. Hier der hintere Teil, den ich jetzt gerade da abtrenne, das ist das, wo dann nachher auch die Kerne drin sind. Und die andere Hälfte, das, was wir jetzt gleich sehen, ist alles voll Fruchtfleisch. Also das komplett, ja. Und aus dem Ganzen mache ich jetzt insgesamt dann 6 verschiedene Gerichte, die ich dir jetzt hier dann nach und nach auch vorstelle. Ja, da teile ich den jetzt noch in der Hälfte dann durch. Das sieht man jetzt hier, das sind die Kerne, das, was ich ja schon erzählt habe. Also das ist dieser einzige Teil, wo Kerne drin sind, und das andere ist alles reines Fruchtfleisch. Und jetzt schneide ich hier halt auch einzelne Stücke, einzelne Scheiben davon ab. Ich schneide das jetzt erstmal nur kurz ein, damit ich nachher, du wirst es sehen, am Ende kannst du ja nicht mehr anfassen. Und deswegen schneide ich jetzt nicht gleich die Stücke komplett durch, sondern schneide die nur etwas ein überall, damit ich das jetzt danach einfach drehen kann und habe wieder ein Ende, wo ich besser anfassen kann. Du siehst, jetzt drehe ich das hier und jetzt habe ich genug, ja, Fleisch hätte ich beinahe gesagt, wo ich also anfassen kann und noch Kraft ausüben kann, weil das ist doch schon echt etwas kraftaufwendig, den Kürbis da ja zu teilen, in einzelne Scheiben da zu schneiden, aber so klappt das doch sehr gut. So, der Butternut-Kürbis selber, da ist die Haut, die Schale außen doch sehr fest, und da würde ich empfehlen, die vorher abzumachen. Man kann sie aber auch dran lassen, und wenn der Butternut nämlich weich genug ist oder was, dann lässt sich die auch im Nachhinein noch ganz gut abtrennen. Also es ist unterschiedlich. Manche machen sie vorher ab, manche lassen sie dran. Also ich habe es jetzt hier, in diesem Fall habe ich sie jetzt hier abgeschnitten. So, das war ja das kleine Stückchen, was ich da noch hinten hatte. Das habe ich jetzt auch noch getrennt, geteilt, und ja, da schneide ich jetzt auch noch die harte Schale weg. Also ich benutze wirklich jedes Stückchen von diesem Kürbis hier. So, und das habe ich auch noch abgeschnitten, weil das möchte ich jetzt auch noch für mein erstes Gericht noch mit verwenden. Und den Rest hebe ich aber auf für ja, mein letztes Gericht. Das war mein 6. Gericht. Ich habe insgesamt 6 Gerichte ja aus diesem einen Kürbis ja, gezaubert. Ja, da ist jetzt etwas von diesem Kerngehäuse. Das möchte ich so nicht haben. Das schneide ich jetzt halt raus. So, jetzt mache ich kleine Stückchen, also kleine Würfel. Ich versuche, dass sie relativ gleichmäßig sind, damit die nachher auch gleichmäßig gut garen können. Nicht, dass dann ein Stückchen schon gar ist und das andere Stück ja, braucht noch. So, hier habe ich eine Schüssel, da kommen dies entsprechend schon mal die Stückchen rein. Ich hatte da vorher schon mal ein paar Karotten drin zubereitet, deswegen ist da schon etwas Öl und etwas Gewürz unten drunter. Und das habe ich jetzt weiterhin genutzt, um gerade etwas den Kürbis damit auch mit drin zu verteilen und so leicht zu würzen. So, diesen Teil jetzt hier kann ich etwas kürzer und schneller halten, weil da tue ich jetzt die Paprika entsprechend zubereiten, die ich dann nachher noch mit dazu verwende. Das spule ich jetzt ganz schnell vor, da musst du jetzt nicht jeden Schritt einzeln genau im Detail sehen. Also das spule ich jetzt ganz schnell mal weiter. So, meine 3 Paprikas habe ich jetzt klein geschnitten, habe sie auch jetzt hier schon in diese Schale reingetan, die gelbe, die rote, und jetzt kommt die grüne noch dazu. So, jetzt stelle ich hier eine Schüssel daneben, weil ich brauche jetzt doch eine größere Schüssel. Das wird so sonst zu klein. Noch etwas Öl, aber nicht viel, mache ich jetzt da oben drüber. Du hast gesehen, das ist wirklich nicht viel. Jetzt habe ich hier mein Chilisalz. Damit würze ich das Ganze. Ja, und zum Chilisalz habe ich jetzt hier noch schwarzen Pfeffer, also Pfefferkörner, was jetzt auch noch entsprechend drüber kommt. Aber das kannst du ja ganz nach deinen Vorstellungen würzen, wie du das gerne haben möchtest. Jetzt teile ich das, damit die Gewürze und das Öl überall schön dran sind. Also in der Schüssel siehst du jetzt, hier ist der Kürbis drin und sind diese Paprikaschoten. Ja, und weiter geht es jetzt hier mit meinen Karotten, wo ich entsprechend jetzt hier die Vorder- und Rückstücke abschneide und diese Karotten dann nachher entsprechend teile.
Also ich habe jetzt hier mal 3 Karotten genommen und jetzt teile ich die eine erstmal mittig. Ja, und gut mit den Finger Obacht geben, gut festhalten. Ist nicht ganz so leicht, so einfach. So, nachdem ich die mittig geteilt habe, lege ich sie nochmal runter und dann kannst du nochmal längs teilen. Also ich teile die jetzt alles in so einzelne kleine Stifte, das siehst du jetzt hier. Also ich mache jetzt auch wieder einen Schnelldurchgang, damit du nicht jetzt genau gucken musst, wie ich die so einzeln mache, aber dass du so einen groben mal sehen kannst noch. Deswegen lasse ich das durchlaufen, aber mit einem Schnelldurchgang, dass du in etwa siehst, was ich jetzt da vorhabe, wie das Ganze zum Schluss auch funktionieren soll. Ja, und die Karotten, ich schäle sie nicht, manche schälen sie, ich schäle sie nicht, weil in der Haut, in der Schale sind auch noch Vitamine drin und warum muss man alles schälen und die ganzen Vitamine alles weg. So, also das sind so Stifte und das mache ich jetzt mit den anderen 2 Karotten jetzt auch noch. So, die Karotten sind fertig, die Stifte, und jetzt kommen die hier in meine Schale, damit ich die entsprechend jetzt hier auch mit Öl und mit Gewürze ja, versorgen kann. Ja, ich habe jetzt hier als erstes wieder meinen Chili-Pfeffer, mit dem ich die Karotten jetzt würze. So, und jetzt noch der Pfeffer dazu. Bei dem Chili-Gewürz, da ist Salz gleich mit dabei, deswegen brauche ich nicht noch extra Salz. Ja, und das schüttle ich jetzt mal etwas durch, damit das Ganze gut verteilt ist. Unten ist auch noch etwas Öl drin, deswegen das langt jetzt so mit dem Pinsel noch mal ein bisschen verteilen, also dass im Prinzip jedes etwas Gewürz und auch Öl drin hat. So, jetzt ist alles so weit, damit es in die Heißluftfritteuse kann. Ich habe jetzt hier meine Pfanne und da packe ich sag mal Pfanne, ja, es ist ja im Prinzip eine Pfanne. Da packe ich die Unterteil, die Paprika und den Kürbis mal rein, gebe das etwas rüber auf die Seite, weil ich will jetzt diese Karottenstifte auf die andere Hälfte dazu packen. Das siehst du jetzt auch, die kommen jetzt hier dazu. Die möchte ich etwas getrennt haben. Man kann sie zusammenmischen, aber ich möchte es von der Optik her etwas getrennt haben. So, und das Ganze ist jetzt soweit fertig. Das Ganze kann jetzt in die Heißluftfritteuse und in der Heißluftfritteuse packe ich das jetzt 170 Grad, 10 Minuten. So, ich habe noch mal 5 Minuten nachgestellt, also insgesamt war es jetzt 170 Grad und 15 Minuten in der Heißluftfritteuse. So, lecker. Also 170 Grad und ja, 15 Minuten. Aber du kannst das je nach Länge, wie knusprig oder wie zart du das haben möchtest, frittieren, hausheiß, in der Heißluftfritteuse ja, laufen lassen. Und die haben jetzt hier noch ein bisschen Biss, aber schmeckt richtig lecker. Und ich habe die Schale dran gelassen, du kannst da vorher die Karotten schälen, wie du willst. Aber so habe ich die ganzen Vitamine, alles. Das ist jetzt der Kürbis. Ja, richtig lecker. Das ist ein ganz leckeres Essen. So, hier habe ich noch Schupfnudeln. Das ist so ein Pack fertige Schupfnudeln. Und ich habe die jetzt einfach hier in die Schüssel rein, wo ich meine Karotten vorhin drin gewürzt hatte. Und da ist ja noch ein bisschen Öl unten drin. Das langt voll und ganz, ein bisschen bei Gewürze. Das verteile ich jetzt da drin. Und das kommt jetzt über meine Gemüsepfanne oben drüber. Und da muss ich mal ganz kurz die Kamera umschwenken und euch mit drüber nehmen. So, hier ist ja jetzt meine Gemüsepfanne von vorhin, die ich gemacht hatte. Und ja, ich vermenge das jetzt alles mal. Verrühre, vermenge, klingt gut. Also auch so, du siehst, das sieht schon richtig lecker aus. Aber ich will jetzt noch ein paar Schupfnudeln oben drüber machen. So, und da schalte ich jetzt auch nochmal bei 170 Grad in 5 Minuten, lasse ich das gerade laufen. So. Das sieht ja richtig lecker aus. Das ist jetzt die Hälfte aus der Pfanne. Jetzt nehme ich euch mal mit rüber.
So, jetzt habe ich nämlich noch eine weitere Idee. Da muss ich die Kamera wieder umsetzen. Ja, also hier siehst du jetzt noch, wie das so wunderbar da in der Pfanne da drin ist. Das bietet sich ja wunderbar an. Da noch etwas Reibekäse, etwas Gouda oben drüber zu machen. Also du siehst wahrscheinlich spätestens jetzt, warum ich das Gerät so liebe. Ich habe eine richtig große, tolle Fläche. Also das ist die Ninja 551, die ich hier habe. Ninja Flori Grill Max. So, Airfryer. Oder? Nee, ich gehe sogar auf 200 Grad. Weil ich will es ja nur überbacken haben. Da langt mal jetzt mal, probiere ich erstmal jetzt hier mit 5 Minuten. Also 200 Grad und 5 Minuten. Dann schauen wir mal. So, fertig. Sieht ja lecker aus. Also wenn du jetzt noch etwas knuspriger haben möchtest, länger drin lassen. Ansonsten passt das so. So, das kommt jetzt rüber auf den Teller. Dann serve ich dir noch ein Gericht. So, meine Kamera ist wieder am Ausgangspunkt zurück. Ich muss mal umsetzen hier. Das ist etwas, naja, ist aber so. Also, ich hatte ja ganz am Anfang, hatte ich ja nur diese Gemüseschnitz gemacht. Dann habe ich das mit diesen Schupfnudeln gemacht. Dann habe ich das mit dem Käse oben drüber. Und von meinem Kürbis habe ich hier noch diese beiden Hälften. Und diese ganzen Scheiben. Und da zaubere ich noch weitere Gerichte, die du in meinem Kanal findest. Eine ganz leckere Variante, eine süße Variante mache ich hiermit. Ja, und wenn dir meine Videos gefallen, Daumen hoch, abonniere meinen Kanal und du wirst weitere so leckere, tolle Gerichte erfahren. So, die süße Variante bekommst du jetzt in einem neuen Video, weil das wird jetzt doch zu lang werden, wenn ich das jetzt hier auch noch mit anhänge. Also das nächste Video, die süße Variante. Wenn dir meine Videos gefallen, dann abonniere ganz einfach meinen Kanal und du bekommst immer die neuesten Videos sofort angezeigt. Und hier unten links bekommst du weitere ausführliche Informationen zum Rezept. Und verpasse keine.